So, Freunde, Guten Tag, Sir. guten Tag. Es freut mich, dass Sie so begeistert mitmachen und manchmal sind einige Themen ja sehr positiv und dann wollen wir gerne sprechen. Und manchmal gehören Themen zum Alltag. Und heute ist auch ein Thema, ein bisschen seltsames Thema, aber das gehört auch zum Alltag. Und immer ist alles eigentlich nicht so positiv und gut. Alles ist nicht immer so, wie wir es wünschen, aber irgendwann kann was passieren und dann vielleicht kommt was vor, das man nie vorgestellt hat. Also Unfall, das Wort selbst ist wirklich so negativ und dann nicht negativ, aber man hat Probleme natürlich und dann manchmal ändert sich das ganze Leben und ein neues Leben beginnt man natürlich auch damit. Also Freunde, wir sprechen über Unfälle oder Unfallserfahrungen und wie, wann, was Sie gemacht haben, wo waren Sie. Wenn Sie echte persönliche Erfahrungen haben, dann sollten Sie auch gerne teilen. Oder auch Erfahrungen von Freunden. Ja, so sprechen wir dann heute über Unfall. Bitte schon, wer will damit beginnen? Fertig? Bitte schon, ja gerne, natürlich. Guten Morgen alle. Heute sprechen wir über ein sehr schadliches Thema, Unfall. Ja, Unfall ist ein sehr schadliches Wort. Und wenn wir dieses Wort hören, können wir sagen, dass wir müssen alles andere verlieren und wir müssen daran nur an dem Unfall Acht geben. Ja, ich habe viele Erfahrungen mit Unfall, besonders von meiner Bachelorabschlusszeit. Ich hatte einen Unfall sich selbst gehabt und ich habe bei ein paar Unfällen geholfen auch. Besonders in meinem Bachelorabschluss. Wenn ich in der Studentenwohnheim lebte, wir wohnen ohne Familie und müssen wir an sich selbst und auch an unsere Freunde selbst kümmern, weil niemand anders kann uns helfen. Besonders wenn wir in einer weiblichen Studentenwohnheim leben, können uns nicht alle unsere Freunde helfen, auch nur die weiblichen Freunde. So, ich hatte eine Freundin, sie hat ein Gesundheitsproblem und es war ein sehr starkes Problem. Damit hat sie 3 oder 4 Mal in 2 Jahren einen Unfall gehabt. Und sie war meine enge Freundin, deshalb habe ich sie immer in diesem Unfall geholfen. Meistens war es so, dass sie konnte es fühlen, dass sie sich nicht wohl fühlt und dann bittet sie mich, um mit ihr in der Nacht zu bleiben. Ich bleibe mit ihr in der Nacht, ich bin mit sie in der Nacht in ihrem Raum geblieben und wenn es einen Unfall gibt, ruft sie mich an und ich rufe den Krankenwagen an zuerst. Und danach fange ich mit die wichtigen Gegenstände zu sammeln. Zum Beispiel Bankkarte, Versicherungskarte, medikalische Gegenstände des Patienten, Handy und so weiter. Alle wichtigen Dinge nehme ich, bis die Krankenwagen kommt. Und dann legen wir sie an der Stretcher und dann wir nehmen sie in den Krankenwagen und wir gehen zu der Universität Krankenhaus. Weil die Universität Krankenhaus keine Arzt in der Nacht hat, sie überweisen uns zu einem anderen Krankenhaus. Wenn die Universität, warum machen wir so und nicht direkt nehmen wir sie zu einem anderen Krankenhaus?
ist, weil wenn die Universitätskrankenhaus überweist uns, dann zahlen sie die Rechnung, die medikalische Rechnung. Aber wenn wir sich selbst gehen und wir können die Universitätskrankenhaus Krankenwagen nicht direkt zu einem anderen Krankenhaus nehmen. Wir müssen durch unser eigenes Krankenhaus gehen. So, danach gehen wir zu einem anderen Krankenhaus. Wir haben schlechte Erfahrungen mit den öffentlichen Krankenhäusern gehabt. Wir waren in Delhi und wir hatten zwei Wahlen von öffentlichen Krankenhäusern. Es war Safdarjung Krankenhaus und Ames Krankenhaus. Wir waren meistens in Safdarjung Krankenhaus gegangen, weil es neben von unserer Universität liegt. Aber wir hatten eine schlechte Erfahrung mit den Notfallpatienten gehabt. Normalerweise ist das ein sehr gutes Krankenhaus und sie haben viele Einrichtungen und sie sind gut. Ja, aber es gibt viele Personen, die dort sind und in der Fall von einem Notfall können wir nicht warten. Deshalb ist es sehr schwierig und manchmal wird das Notfall schlechter. Deshalb nach dieser schlechten Erfahrung fahren wir immer zu einem privaten Krankenhaus. So, wir gehen zum Fortis Krankenhaus, weil es in der Nähe von unserer Universität liegt. Sie handeln die Notfallpatienten sehr gut in die Notaufnahme und wir bekommen schnell einen Bett und die Ärzte sind immer dort und sie handeln die Bedingungen sehr gut. Dann wir bleiben dort, bis sie sich wohlfühlen. Ich schicke wenn es eine Wochtag gibt, dann schicke ich meinen Lehrern oder Lehrerinnen eine E-Mail, darin ich schreibe, dass meine Klassenkameradin einen Notfall gehabt hat und deshalb können wir nicht zur Unterricht kommen und dann bleiben wir dort. Am meisten haben wir dort bis morgen geblieben und danach haben wir zu unserem Studentenwohnheim geführt und dann fühlt sie sich wohl und ist alles besser. Ich habe auch einen anderen Notfall gesehen. Es war mit der Raumpartnerin von meiner Freundin. Wir waren in einem Restaurant dabei und sie hat uns angerufen, dass sie einen Notfall gehabt hat. Wir haben alles verlieren und wir rennen zu sie und wir nehmen sie zu dem Krankenhaus. Ich muss nur sagen, dass wenn Sie einen Patienten haben und einen Notfall gibt, machen Sie keine Panik. Ja, es gibt Panik, aber Sie müssen cool bleiben, damit Sie die anderen Personen helfen können. Sie müssen immer optimistisch bleiben und mit bestimmten Gegenständen mit Sie haben, zum Beispiel ein Handy. Und wenn möglich, müssen Sie eine andere Person mit Sie nehmen. Mit zwei Personen kann es sehr hilfreich sein. Und Sie müssen Ihr Handy immer mehr mit ihr haben und Sie müssen Geld haben, damit es sehr hilft. Und gehen Sie zu einem guten Krankenhaus zuerst, weil es ein Notfall ist und Sie haben nicht viel Zeit. Und manchmal wissen wir auch nicht, wie viel Zeit wir haben. Deshalb ist es sehr notwendig, zu einem guten Krankenhaus zu gehen, worin es Betten gibt. Und danach können Sie mit den medikalischen Prozessen weitergehen. Dankeschön. Genau, richtig. Also medikalische Versorgung ist wichtig und besonders wenn es ein Notfall ist, dann natürlich sofort braucht man Hilfe. Und Freunde, Unfall passieren eigentlich immer wieder im Leben. Und nicht nur unbedingt auf der Straße oder Bahnhof,
oder ja, Autobahn. Also das kann überall, zu Hause kann das auch passieren. Oder vielleicht hat ein Hund gebissen oder sowas, kann passieren. Aber Panik könnte nur die Situationen vielleicht verschlechtern. Wir müssen ja vernünftig denken, cool bleiben und wir checken, wer uns also helfen könnte, wenn einige Freunde vielleicht, wir sollten auch vielleicht die Kontaktnummer mindestens, wie man in Notfall, also welche Nummer könnte man vielleicht brauchen. Wir sollten solche Liste zu Hause haben oder immer vielleicht Notfallnummer, Handy, im Handy. So können wir vielleicht auch dann schneller helfen. Ja, next. Shali wollte inzwischen was sagen. Shali, bitte schon. Ja, guten Tag alle. Heutiges Thema ist Unfallgehabt. Ich habe eigentlich zwei, 3 Erfahrungen in dem Unfall, aber ich möchte Ihnen über einen Unfall beschreiben. Ich habe ziemlich peinlich erfahren mit meinem Unfall. Also, ich war in Ja. Entschuldigung, ich habe was verpasst vielleicht. Shali, hast du schon gesprochen? Ich war kurz weg. Oder Aishwarya, du kannst vielleicht weiter dann machen. Hallo, guten Tag. Heutiges Thema ist über hatte einen Unfall. Wer hat Erfahrung oder weiß? Einmal hatte mein Freund einen Unfall. Ihr Scooter war völlig kaputt, aber zum Glück ist ihr nicht passiert, da sie einen Helm trug. Sie hatte einen Unfall mit einer Rikscha. Sie hatte die Rikscha von hinten getreten. Sie hatte eine Versicherung für ihre Roller, deshalb sie den Roller mit weniger Geld reparieren kann. Der Unfall hat sie nicht viel gekostet. Sie hatte einen Arzt wegen kleiner Verletzungen aufgewuchst. Deshalb die Insurance und die Helmet war sehr wichtig. Wichtig für, ja, sehr wichtig, ja, danke. Alles klar. Entschuldigung, heute wurde ich zweimal gestört. Okay, kein Problem. Jetzt, Disha ist da. Disha, du bist in der Reihe. Bitte schon. Ja, so, einmal war ich nach Nagpur gegangen, nach Nagpur gegangen und es passierte einen Unfall. Der Zug war von dem Gleis aus. Der Platz von dem Zug ist übergleich, aber der Zug war weggetreten und deswegen war unser das Teilchen von dem Zug, in dem wir saßen, war auch etwas bewegte sich auch. Und deswegen war der Zug ganz kaputt und alle die Passagiere hatten aus dem Zug waren sie gekommen und ein Freund von meinem Vater kam und gab uns was zum Essen. Und dann waren wir mit dem Bus gefahren
dann die übrige Reise fertig zu machen. Und ja, das war ja einen besonderen Unfall. Und es kam in der Zeitung auch, es kam eine Nachricht in der Zeitung, dass sowas ist passiert. Und ja, einige Journalisten kamen da, dass die Zug kaputt war und von dem Gleis war weggetreten. Und wieder die Teile von der Zug in Ordnung zu bringen, war eine Herausforderung. Aber diejenigen, die da arbeiteten, haben es sehr gut gemacht. Und ja, das ist was ich ganz erinnern kann. Danke. Sehr schön. Ja, also die Unfälle sind auch nicht immer so schlimm. Manchmal, also einfach was passiert und dann wir denken daran auch nicht noch einmal. So, nicht immer so gefährlich. Manchmal passiert etwas sehr Unangenehmes oder das könnte man vielleicht auch wie Unfall nennen. Es gab eigentlich irgendwann, was ich nie vergesse. Ich war unterwegs und dann ein kleiner Hund war auch hinterher. Aber ich war auf dem Fahrrad, also vielleicht 12. Klasse. Und ich dachte, okay, kein Problem, ein kleiner Hund ist da und vielleicht kommt der Hund ein bisschen hinterher und dann geht weg. Aber dann, er kam immer näher und er lief auch mit. Ich dachte vielleicht, und gleichzeitig bellte er auch. Dann, ich dachte, ich soll ein bisschen schneller fahren, Radfahren, und, aber inzwischen kamen noch einige. Also er hat andere angerufen vielleicht. Und 4, 5 Hunde waren da und ich war auf dem Land unterwegs und mittags und es gab nicht viele Menschen draußen. Vielleicht niemand. Und dann dachte ich mir, mein Gott, das wird jetzt gefährlich, ich muss schnell, aber wenn 5, 6 Hunde sind da, eine Rudel von Hunden, ich dachte, das ist nicht jetzt gut, das ist gefährlich und sie werden bestimmt mich beißen. Ich war dann ein bisschen langsamer und Herz, also natürlich, also Schlag war so hoch und ich dachte mir, vielleicht Hanuman Chalisa habe ich irgendwie, ich dachte mir, heute könnte man ums Leben kommen und dann musste ich, also von dem, ich wäre fast einmal vom Fahrrad gefallen, aber dann Bremse und einfach einatmen, ausatmen, aber dann, es gibt 5, 6, mein Gott, dann habe ich mein Fahrrad, also in den Händen genommen und wurde dann wie Abhimanyu. Und ich habe so mit dem Fahrrad, ich wollte sie schlagen, hatte Angst, mein Gott, wenn jemand mich beißt, dann was passiert, niemand ist hier. Ich versuchte auch laut anzurufen, aber niemand war da. Manchmal solche Anrufe passieren auch, aber dann habe ich mit meinem Fahrrad, also irgendwie vielleicht einem Hund geschlagen und dann war das so laut, er schrie, wow, und dann gingen alle weg. Aber obwohl die Hunde weg waren, ich konnte nichts machen. Ich war fast machtlos und für die nächsten 15 Minuten, ich war da und das war wirklich eine sehr schlimme Erfahrung. Das vergesse ich vielleicht lebenlang nicht. Ja. So, manchmal ist das so auch im Leben. Ja, next, wer ist dran? Antesh. Ja, Antesh. Ja. Bitte schön. Das Thema Unfall gehabt. Unfall ist unabsichtlich normal. Unerwünschte Ereignis
Körperlich Unfall ist zum Beispiel unabsichtlich Kraft, Fahrzeugunfall, heiß und scharf Durant von Verletzungen und Auffahren gehend nicht physisch. Unfall ist zum Beispiel Unfalllösung von Daten, Verkehrsdienst, Termin. Fahrzeugkollision ist nicht normalerweise Unfälle. Hauptgrund ist Unfall, zum Beispiel Trinken und Fahren, Schnellfahren, Verkehrkollision, Fahrzeugunfall, Autounfall, wenn eine Fahrzeugkollision mit anderen Fahrzeugen umständlich und andere Behandlung. Chemieunfall ist vielleicht gibt es wesentlich so verteilt in Umwelt. Es gibt bedeutet Chemie Vorreiter der Chemieunfall. Würde gibt es seit 1984 Registrar Golden in Bhopal, India. Der Chemieunfall 3000 Leute starben in dem Chemieunfall. Von dafür gibt es alles. Ja, Chemieunfall, also in Bhopal, das war wirklich auch eine richtige Katastrophe. Also Menschen sterben, aber dann manchmal passiert etwas so, dass Generation nach Generation ist dann die Wirkung. Sehr schlecht. Ja. Next, bitte. Ja, bitte. Natürlich. Wer ist zuerst dann? Ragini zuerst und dann Mohammed Azim auch. Okay, cool. Ja, Ragini, du kannst zuerst. Yes, sir. Hallo, alle zusammen. Heutiges Thema ist Unfall. Ja, Verkehrsunfall. Unfälle sind heutzutage weit verbreitet, da immer mehr Menschen Autos kaufen, nimmt die Zahl der Verkehrsunfall von Tag zu Tag und zu außerdem sind die Menschen jetzt auch sorglos geworden. Nicht viele Leute halten sich an die Verkehrsregeln, vor allem in großen Städten gibt es verschiedene Verkehrsmittel. Außerdem die Straßen schnellen und die Städte dichter. Ich hatte einen Unfall in meinem Leben gesehen, als ich in der 6. Klasse war. Damals war ich so besoffen. Ich erinnere mich immer noch. Niemand will ihr helfen, weil sie über etwas gesprochen haben. Das ist Polizeiangelegenheit. Ich werde ihr nicht helfen, weil die Polizei mich anrufen
und in Frage stellen würde. Ja, das ist alles von meiner Seite. Dankeschön. Ja, also in meisten Fällen, also müssen wir auch dann irgendwie, wir haben eigentlich etwas zu tun mit der Polizei, aber wir haben Angst noch vor Polizei auch. Ja, das ist auch problematisch. Ja, Klar, also keine Angst, natürlich, Sie sind vielleicht uns zu helfen. Sie sind tätig, also Sie arbeiten, weil wir Steuer bezahlen. So, vielleicht keine Angst. Wir sollten Polizeistation besuchen, ab und zu und dann vielleicht nur ein bisschen befreundet. Ja, next. Azim will vielleicht dazu was sagen. Ja, du bist verheiratet, Azim. War das auch ein Unfall? Ja. Oh nein, Entschuldigung. Ja, bitte. Willst du was sagen? Gerne. Ja, Wo bist du? Wo wohnst du? Bitte. Man soll auch sich vorstellen. Ne? Wo wohnst hallo. du? Hallo? Hallo, guten Tag, alles. Ich heiße Muhammad Azim. Ich bin neu hier in dieser Gruppe. Ich bin Maschinenbauingenieur. Meine Berufserfahrung im Kraftwerksbereich beträgt 4 Jahre. Ich musste gut Deutsch sprechen und musste beruflich oder zum Studium nach Deutschland. Aber ich kann kein gutes Deutsch sprechen. Dankeschön. Wo wohnen Sie? Wo sind Sie gerade? Ja, Wo sind Sie? Aus welcher Stadt? meine Stadt ist, ich wohne in Multan, in Pakistan. Aha, interessant. Sehr schön. Also kein Problem, keine Panik, keine Angst. Hier sind alle also sehr freundlich. Wir können jeden Tag ein bisschen sprechen und dann können Sie auch schon gut Deutsch sprechen. Sehr gut aber. Ich freue mich, Ja. dass Sie aus Multan sind und hier mitmachen. Sehr gut. Okay, nächste Person bitte. Wer ist jetzt dran? Einfach jeden Tag ein bisschen sprechen hilft. Also, das ist kein Problem. Das ist auch unser Ziel hier. Wir alle treffen uns immer wieder, weil wir die Sprache verbessern wollen. Jetzt, Dipti, bitte schon, Danke. bitte schon, ja. Dipti ist dran und dann vielleicht Ja, andere auch. Guten Morgen, heutiges Thema ist Unfall gehabt. Ein Unfall ist immer ein so schlimmer Lebenserfahrung, an die wir uns nicht erinnern wollen. Ich hatte auch einmal im Leben, in meiner Kindheit kam ich von der Schule zurück. Es waren Sommertage, es gab Sommerlicht. Wegen der Sonne konnte ich meine Augen nicht öffnen. Plötzlich kam eine Kuh vor mir. Ich komme nicht zu wissen. Die Kuh nahm mich hoch und warf mich nieder. Ich war sehr schwer gefallen. Viele Leute sammelten sich um mich. Sie gaben mir Wasser, aber Gott sei Dank habe ich nicht viel Verletzung bekommen. Das ist wirklich eine sehr schlechte Erfahrung meines Lebens. Wenn ich jetzt eine Kuh vor meinen Augen sehe, erinnere ich mich immer an diesen Vorfall. Ich habe große Angst vor der Kuh jetzt. Das ist alles von meiner Seite. Das ist ja wirklich toll. Ja, Entschuldigung. Also, wenn man sowas erfährt, dann hat man auch natürlich, also gebranntes Kind scheut sich vor Feuer, vor dem Feuer. Du hast jetzt Angst vor Kuhen und ich habe Angst vor Hunden, weil es etwas Schlimmes
erlebt habe und jetzt habe ich immer Angst. Also auch wenn gute, nette, vielleicht Hunde vorbeigehen, dann sehe ich es immer so. Also vielleicht kann er irgendwie falsch reagieren. Ja, das ist normal. Wenn einmal passiert, dann hat man Angst. Das könnte vielleicht noch einmal passieren. Und so ist es auch. Gut. Und Vina, bist du dran? Oder Tulika, Vasha? Gerne dürfen Sie was sagen. Ja, Sir, ich bin da. Ich glaube, Rashmi wollte etwas sagen, wie ihre Hand ist hoch. Okay. Ja, Rashmi kann auch sagen. Aber du kannst weitermachen, dann sagt vielleicht Rashmi. Das ist schon okay. Okay, Rashmi? Rashmi? Es ist okay. Okay. Unser heutiges Thema ist Unfall. Glücklicherweise habe ich nie einen schrecklichen Unfall gehabt. Ein Unfall ist eine heikle Situation oder Angelegenheit und es verbindet sich mit unterschiedlichen Rechten und Pflichten. Meistens wissen wir nicht, was sollten wir eigentlich oder wirklich tun, wenn wir einen Unfall haben. Und wenn wir mit solchen Situationen begegnen, sollten wir sicherlich ruhig bleiben. Und wenn jemand oder wir selbst verletzt sind, wir sollten die Rettungsdienst und die Mitglieder von Familien so bald wie möglich informieren und uns um die Verletzten kümmern. Ich meine hier, dass ein Unfall ist eine echte Stresssituation für alle Personen und es kann immer passieren. Es ist nie es passiert nie mit unerfahrene Autofahrer. Es kann mit erfahrenen Autofahrern auch passieren. Ein bisschen Unaufmerksamkeit und es führt zu einem Unfall. Wir sollten immer die Regeln, die Straßenverkehrsregeln befolgen und unsere und andere Verkehrsbegleitern Sicherheit zu garantieren. Ja. Aha. Also es gibt einige Regeln im Leben, die wir vielleicht im Kopf haben sollten und von Problemen von anderen vielleicht auch lernen. Das wäre dann intelligent. Nicht immer zuerst einmal Unfall erleben und nur dann davon lernen. Wenn hier diese Personen, also unsere Freunde, sie etwas von persönlicher Erfahrung erzählen, dann sollten wir auch lernen. So, zum Beispiel nichts in Hektik machen. Wenn wir etwas in Hektik machen oder nicht immer sich beeilen, dann wird das auch problematisch. Wir denken, dass so sparen wir Zeit, aber wir sparen 2 Stunden und dann bleiben 2 Wochen lang im Krankenhaus. Also das ist dann nicht vielleicht vernünftig so. Ja, jetzt vielleicht Rashmi wieder. Gerne, Rashmi. Ja, so ich wollte einfach 5 hinzufügen. Wie Sir gesagt hat, wir müssen die Kontaktnummer haben. Wir müssen die Telefonnummer von Krankenwagen, unsere Freunde und Nachbarn haben. Wir müssen es nicht vergessen, dass unsere Nachbarn helfen uns mehr
in einem Notfall als unsere Freunde, weil sie in der Nähe von uns leben. Wir müssen sie zuerst anrufen und nicht unsere Freunde. Deshalb müssen wir freundlich mit unseren Nachbarn sein und müssen wir sie in einem Notfall immer kontaktieren. Wir müssen immer genug Geld in unserem Konto haben für einen Notfall. Zum Beispiel die Freundin, darüber ich jetzt gesagt habe, die ein sehr starkes Gesundheitsproblem hat. Sie wusste, dass sie ein sehr starkes Gesundheitsproblem hat und sie einen Notfall haben können, aber sie hat nicht genug Geld in ihrem Konto. Zum Beispiel, manchmal hat sie nur 200 Rupien in ihrem Konto. Damit, wenn sie einen Notfall hat, wie können sie eine Medikamente kaufen oder ihre medikalische Teste haben? Deshalb, wegen sie hatte ich immer mindestens 10.000 oder 15.000 Rupien in meinem Konto. Wir müssen alle in Betracht ziehen, dass ein Notfall gibt uns keine Zeit und deshalb müssen wir mindestens ein Minimumwert sich selbst entscheiden. Es hängt von unserem Gesundheitsproblem an und auch an die Krankenhäuser, die neben uns liegen. Wir können 10.000 oder 20.000, es hängt davon ab, in unserem Konto, wenn es möglich ist, haben. Natürlich, wenn wir arm sind, wir können es nicht haben, aber wenn wir können, wir müssen. Also wollen Sie vielleicht sagen, dass wir sollten Geld sparen? Das könnte vielleicht in der Not helfen, oder? Sollten wir immer dabei haben, zum Beispiel in der Tasche? Oder? Nein, nicht mit uns, aber ich denke, dass heutzutage ist es sehr einfach. Durch PhonePe oder Paytm können wir es. Also das heißt im Konto haben, das heißt Geld sparen, Geld verdienen. Okay. Ja, klar. Das ist logisch. Ja. Wir müssen die Verletzung richtig decken. Wenn wir eine Verletzung haben und Medikamente darüber streichen, dann müssen wir unsere Verletzung richtig decken, damit keine Bakterien darin gehen kann. Und wie ich gesagt habe, Hunde werden sehr gefährlich, besonders wenn sie Kinder bekommen. In diesen Monaten werden sie sehr gefährlich. Wir müssen von sie Abstand halten und zu Hause müssen wir immer eine Erste-Hilfe-Kasten haben und wir müssen auch wissen, wie man es benutzt. Die oft passierenden Unfälle zu Hause sind Verbrennungen und Schneiden. Und wir müssen wissen, wie man dabei hilft, wenn man eine Verbrennung oder eine Schneide hat. Wenn wir eine starke Gesundheitsprobleme haben, müssen wir den Rat von unserem Arzt nehmen. Wir müssen Fragen stellen, welche Notfälle können wir haben bei diesem Gesundheitsproblem. Was müssen wir dabei machen? Wo ist die nächste Krankenhaus, wozu wir in dem Fall von einem Notfall gehen können? Und wir müssen es immer wir müssen ein Notizbuch haben, darin wir unsere Gesundheitsgeschichte schreiben, damit es einfacher wird, wenn wir müssen in einem Notfall zu einem Krankenhaus genommen werden und wir können nicht unsere Geschichte erzählen. Damit hilft dieses Notizbuch unsere Probleme zu der Arzt zu sagen. Dankeschön. Aha, sehr gut. Also wichtige Nummer, Telefonnummer, Handynummer sollte man immer dabei haben. Vielleicht Hausarzt oder Feuerwehr, Krankenhaus, Polizei, Freunde, natürlich. Und wir sollten auch gerne anderen helfen. Diejenigen, die anderen gerne helfen, werden auch geholfen eigentlich. Wenn wir so großherzig sind, großsüßig sind, dann sind die Menschen auch eigentlich. Wir bekommen, was wir geben. Also immer daran auch denken.
nicht selbstjustisch, nie immer Geld verdienen und Geld sparen. Ja, das sollte nicht auf meine Kosten sein oder sowas nicht. Ja, es könnte sein, irgendwann vielleicht. Und alle Menschen sind wertvoll. Also Sie sollten nicht denken, also kein Problem, wenn ich ihm nicht helfe. So wäre dann nicht gut. Wir sollten anderen helfen und dann bekommen wir wirklich zurück. Nicht bestimmt von dieser Person, aber dann allgemein auch so. Ja. Next. Wer ist dran? Ja. Gerne. Du willst kommen und mal checken, wer die Hand hoch hat. Okay. Disha hat vielleicht schon gesprochen. Ragini ist auch da. Und Gopal, Tulika, würden Sie dazu was sagen? Okay. Nein, Sir, ich habe nicht Erfahrung auf das. Okay, klar. Manchmal haben wir nicht persönliche Erfahrungen, aber ja, Erfahrungen von anderen, die kann man auch hier erzählen, kein Problem. Also, ein Freund von mir, sie war eigentlich zum ersten Mal nach Indien damals und sie sagte mir, sie war vielleicht 23 Jahre alt und sie sagte, Devkaran, ich habe nie einen Unfall gesehen. Das war mir neu. Oh mein Gott. Also 23 Jahre alt war sie schon und nie einen Unfall gesehen. Ich sagte, also bei uns passieren das häufig und wir sehen fast jede Woche sowas. Und ja, also es hängt auch davon ab, wie gut die Menschen informiert sind, also Verkehrsregeln und wie gut wir andere Menschen eigentlich respektieren. Wenn es einige Regeln sind, sollten wir das auch halten. Ja. Vorsichtig sein, sich informieren. Also wenn Sie Auto fahren, natürlich sollen Sie nicht das auf der Straße experimentieren. Einfach richtig lernen und dann erst auf die Straße. Natürlich, nur dann kommen. So geht es nicht. Okay, kein Problem. Ich lerne auch so vielleicht. Durch Experimente lernt man. Also man lernt, aber vielleicht sterben einige schon bis dann. So, ja, das wäre auch dann gut. Wir kümmern uns nur um uns selbst, nur also um die Familie, unsere Familie, aber natürlich auch die Nachbarn und alle anderen Bürger in der Gesellschaft. Ich denke, alle haben schon gesprochen. Sir, Ja, bitte. ich hätte eine Frage. Ist die Konnotation von dem Wort Unfall auch so, dass plötzlich kommt ein Wendepunkt und wir bekommen eine Gelegenheit? Das ist dann ein Zufall. Zufall. Wir haben was nicht geplant und etwas geschieht. Und dann bekommen wir Chance im Leben. Ja? Nein, aber irgendeine Person sagt, dass I have got this opportunity by accident. Das ist nicht positiv. Also Unfall, meiner Meinung nach, ist dann etwas Negatives geschieht. Also das wünschen wir uns nicht. Wenn sowas geschieht, ist das ein Unfall. Ansonsten ist das ein Zufall oder eine Möglichkeit. Ja, man kann nicht sagen, dass so von Unfall benefitieren, das sagt man nicht. Ja. Okay. Ja, meiner Meinung nach, ja. Das wäre dann einfach ein Fall, Verfall oder Zufall oder ein Ereignis, könnte man sagen. Oder, ja. Ja. Danke. Bitte schon, vielen lieben Dank, Freunde. Das motiviert eigentlich. Wenn Sie also von Multan, also Sie sind auch aus Multan und man kommt zum ersten Mal und dann versucht mal. Das ist wirklich sehr toll. So fühlen wir auch motiviert. Okay, vielleicht von dem Stammtisch benefitieren Menschen auch. Und wir natürlich
Ja, jeden Tag. Ich weiß nicht, ob andere benefitiert haben oder nicht, aber ich selbst, ja, auf jeden Fall. Das hat mir sehr gut geholfen. Und jetzt habe ich keine Angst vor euch. Vielen Dank, Freunde. Und morgiges Thema habe ich auch im Kopf. Dann können Sie vielleicht genug Zeit haben. Morgen sprechen wir, wie verbringe ich mein Wochenende. Normale Tage sind ja anders und Wochenende ist vielleicht ein bisschen anders. Dann machen Sie, was Sie normalerweise nicht machen. So, das wäre dann Thema für morgen, Freunde. Klar? Ist das okay? Gut dann, bis morgen. Dankeschön. Dankeschön, Sir. Dankeschön. Auf Wiederhören. Auf Wiederhören. Dankeschön, Herr. Ja, danke. Bitte.